Salza willkommen zur neuen Folge von Heavy Rain. Abonniert doch diesen Kanal, wenn ihr mehr von diesen Parts wollt schauen von Heavy Rain. Und ich gibt es auf Instagram. Da posten wir Behind the Scenes und weitere Sachen. Viel Spaß im Video. Jetzt macht man einen kleinen Snack, weißt du so. Ist so ein Snack halt, weißt du. Leg aus dem Frigo rein. Nichts geht's So was, wenn ich in den Frigo kann. Schon jetzt völlig drin. Jo, was ist denn hier, Alter? Hast mir nichts zum Snacken gegeben, Alter. Ja, ich hab ja gesehen. Stopp, geh weg. Nein, leg doch mit dem Ding geschrien. Geh weg, du bist. Mach, Alter. Sie wird in the Way Out oder was? Ich vergesse ja immer, dass man mit Ärzten etwas säckeln. Zeitig. Okay. Müll ziehen. Okay. Suspicious. Keine Sauce, Bro. Sean hat noch keine Hausaufgaben gemacht. Alter, leg mal an. Leg mal an, was ist. Hey, Chef. Ich will was da. Sean, wie steht's mit den Hausaufgaben? Bitte, Dad. Ich möchte jetzt noch ein bisschen Fernsehen. Wir machen sie später, okay? Ich denke, wir sollten gleich damit anfangen, dann haben wir es aus dem Weg. Okay, hol deine Tasche und dann ab in die Küche. Ich helfe dir. War ich überhaupt Zeit für Hausaufgaben? Ja. Mhm. Wenn ist Hausaufgabenzeit? Dankeschön. Geh mal! Mach schnell den Wutsch! Mach jetzt! Ich möchte nicht noch zum Machen. Oder was ist, wenn Zeit? Was müssen wir dann machen? Sydney Dinner. Ist jetzt nur allzu weit weg von der Gedanken. Geh nicht nur in die Stab, oder? Nein, gar keine Gedanken mehr. Der ist tot in der Seele. Ich muss langsam zu essen machen. Lass mich an den Frigo, Digga. Lass mich doch über den Frigo. Komm schon. Nichts Besseres gemacht. 5 Liter Orangensaft. Nur fast kurz, Alter. Ja, nur fast. Er lässt mich gar nicht Essen machen. Dad, ich bin fertig. Kann ich jetzt Fernsehen? Lass mich das angucken. Lass mal sehen. Ziemlich gut. Dann bist du fertig. Na, geh schon. Hörer verstören. Ja. So. Lass mich entlassen machen, sonst klebt etwas hier, Alter. Genau, oder erst am 7. Ich kann noch Frigo, weil das könnte ja easy. Hm. Mhm. Okay. Gesundheit. Möchtest du dein Abendessen? Oh ja, ich habe großen Hunger. Gut. Man ich schau hockt mal, nicht was auf ich dem. finde. Ich rufe dich, wenn es soweit ist. Man steht nicht auf dem Gusch. Zumindest sehr gelaufen ist. So. Du kriegst bestimmt eine Erkältung. Ich schau mal, ob ich eine Medizin für dich finde. Jetzt! Ja. Pizza Was hat er los? oder Roasted Chicken? Kann man Zukunft fragen, was er letzte Nacht hat? Mensch, ich bin. Nein, Alter, Pizza. Digga. Ja, das ich nicht gerne Pizza. Mikrowelle, Mikrowelle. Schon! Was ist das für eine Mikrowelle, Digga? So eine Welle, ja. Okay. Kannst du den mit der Hand anfassen? Ah, geht doch. Genau so, du neue Steine. Und so ein Stückchen. Digga, als Kind würde ich auf die Kannst kommen schauen. Barrikade gehen. Essen ist fertig. Ich komme. Komm du, mein Junge. Ich muss Medizin verrennen, ja. Das ist aber ein Medizinschrank da drinnen. Ach, das ist kein Medizinschrank. Und was ist da? Das war ein Vorratszimmer gewesen. Aber ich meine. Und dann in der Tiere? Vitrine. Nein, das ist kein Tier, das ist ein König. Aber kein Witz macht's mir. Nein, das ist. Ja. Ah, Mann! Das ist so geil! Ah, das ist ein kleiner, das ist ein kleiner, siehst du das? Also, kleine Strahlen. Hat ein paar Kekse holen. Ja, mach halt ja, sonst. Ja. Genau. Absolut. Oh Mann. Der Hammer. Nein, hä? Oh, jetzt. Ach, der verläuft Zombie. Doch, das war eine Vitrine gewesen, dort. Ach, der Ganger halt. Lol. Noch nie Das ist so gesehen. umgefallen. Als die Eltern vom Kirchgang nach Hause kamen, waren alle Kinder verschwunden. Sie suchten und riefen sie, sie weinten und flehten, doch alles war vergeblich. Die Kinder wurden nie wieder gesehen. Das ist wirklich noch nie gesehen. Also es zählt, ich habe es einmal durchgespielt. Aber nicht ganz auf YouTube, aber ich habe es persönlich privat einmal durchgespielt. Das ist jetzt mein zweites Mal. Das habe ich aber noch nie gehabt. Das sind ja verschiedene Arten. In einem Durchlauf wirst du nie alles finden. So, jetzt wieder mir. Wir kommen. Nimm das. Das wird dir helfen. Und jetzt schon Baba-Zeit. Danke, Dad. Ah, Schule, hä? Spielen. Wie läuft's in der Schule? Ist dein Lehrer nett? Alles bestens, Dad. Digga. Klappt von der Grindwall, Alter. Spielen. Ja, jetzt verraten. Also, willst du ein bisschen reden? Worüber denn? Ja, über dich, deine Freunde, wie alles Weil- läuft. Es ist alles wie immer. Digga, der will nicht mehr spielen. Mach spielen. Sollen wir vielleicht ein bisschen zusammen spielen? Ich würde lieber Fernsehen schauen. Schon, komm. Es ist Zeit fürs Bett. Ich bin noch nicht müde. Kann ich noch ein bisschen aufbleiben? Nein, das ist nicht besonders vernünftig, Sean. Du hast Schule morgen. Du brauchst deinen Schlaf. Okay, ich gehe. Kommst du Der mit Fernseher mir? abstellen. Putz dir die Zähne und ab ins Bett. Ich komme hoch. Ist mein Zimmer. Ja. Jo. Das ist einfach fertig. Hey, hört auf rumzuspringen. Ich kann euch gar nicht filmen. Was soll ich machen? Ich kann's nicht mehr lieb. Der Name weiß. Und das hier tun. Tony? Das sind ganz viele Erinnerungen jetzt. Und zurück. Und ja. Jetzt die Pizza. Hat uns da liegt. Yo, Digga. Hart, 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 hart. Das assoziiert ja auch nicht. Gute Nacht, Sean. Mein Teddy! Dad, ich hab meinen Teddy nicht. Du musst ihn irgendwo im Haus liegen gelassen haben. Hast du denn keine Ahnung, wo er sein könnte? Nein, Dad. Bitte. Ich kann ohne ihn nicht schlafen. Okay, komm. In Ordnung. Ja, genau, Ich werde es tut mir nachsehen, leid, ob ich ihn finde. Nee, ich weiß, wo der Teddy aber. Ja, ich hab den nicht, aber nicht Kasse. Alter, du musst sprinten, Alter. Alter, ja, Alter. Stromrechnung, ist da oder wie? Halt überall das Licht abgeschaltet. Ja, ey. Sieh mir. Ich darf die einbrechen. Jetzt! Nein, ja. Alter Schwede. Das ist Danke, Dad. Ich hab von der Grinde. Gute Nacht, Sean. Tschüss. Nacht. Also, sieht es wieder George Ja? Russell. Warum bist du so traurig? Oh. Ich glaube, ich brauche noch etwas Zeit. Bis alles wieder wie früher ist. Weißt du, Dad, was mit Jason passiert ist, war nicht deine Schuld. Gute Nacht, Sean. Was sollst du da machen? Ja, Papierdecke. Alter, wie schnell ist das irgendwann? Digga, aber schlaf beschissen. Ja, ist gut. Ich nicht. Was, du schaffst nicht mit? Jeans. Ich hab noch Hose an. Aber nicht kein Pyjama, nichts. This is America. Keine Ahnung, Alter. Da. What the fuck? Schlüssel mir kann. Oh. Okay. 420! 420 jetzt. Hey, wie sind wir denn? Das ist Die Hose. Hey. Trauma. Posttrauma. Welche Art bist du denn, Alter? Ja, und Hund. Ja. Ja. Das war es mit der Folge. Wenn ihr mehr von diesen Videos wollt sehen, dann klickt auf Abonnieren und vergesst nicht, die Glocke draufzudrücken. Ich gibt's euch auf Instagram. Da poste ich viel Behind the Scenes und Bilder von euch, also @gamereden, einfach auf Instagram folgen, da könnt ihr euch unterstützen. Wir sehen uns im nächsten Video. Sonntag Regine.